das Ding jetzt hier mal starten auf jeden Fall. Und dann schauen wir mal. Unser erstes Rennen gegen Gegner auf jeden Fall hier in Gran Turismo 6. Mit unserem Honda Fit RS. So. Alles klar, den Sound könnte ich hier an meinem Fernseher auf jeden Fall noch mal ein bisschen lauter machen. Dass ich hier auch ein bisschen höher nicht schalten muss.